Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie Ihr neues mobiles Gerät mit der Camin Futura App nutzen können. Sie haben hierfür ein Backup Ihres alten Handys zum Beispiel über die iCloud erstellt und dieses auf Ihr Handy zurückgeladen. Nach dem Einlesen des Backups ist es möglich, dass eine der folgenden Meldungen erhalten: Die Daten können nicht heruntergeladen werden, die Internetverbindung muss geprüft werden oder die Daten können nicht synchronisiert werden. Bitte gehen Sie zur Behebung wie folgt vor, damit Sie Ihr mobiles Gerät wie gewünscht benutzen können. Bitte setzen Sie hierzu unbedingt Ihre App über Einstellungen, App zurücksetzen, zurück, um alle Daten hieraus zu löschen und den Mitarbeiterzugang zu trennen. Kontrollieren Sie bitte, wie viele Zugänge für diese Mitarbeiterkennung belegt sind. Sie können 2 Geräte pro Mitarbeiterkennung im Programm belegen. Dies erledigen Sie über Dienste, Mitarbeiterverwaltung, Cloud, verknüpfte Geräte. Sollten hier bereits 2 Geräte hinterlegt sein, so wählen Sie Neue Geräte zulassen, damit alle Zugänge getrennt werden. Hiernach müssen alle Geräte neu befüllt werden. Wir empfehlen anschließend eine komplette Neubefüllung der Cloud auf dem Hauptrechner sowie auf dem mobilen Gerät. Sollten Sie mit einem weiteren Zweitrechner arbeiten, muss dieser selbstverständlich auch neu befüllt werden. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.